Pass auf, die Kombination für den Safe. Wo wär denn die sei? Third Eye is back. We've got the pleasure to host Jackson DeLong, author of the Hit List. Wie schaut denn aus? Funktioniert die Nummer nochmal? Aha, seht das. Funktioniert gleich nochmal. Start asking the right questions, and suddenly all three appear as best buddies. I have records in my possession, which will be made public if anything happens to me, where all three are connected through offshore accounts and front businesses that make the Cosa Nostra look like kids playing Monopoly. Er soll doch keine Blutlachen untersuchen, sondern umbringen. It's not something the average American can easily digest. I want to get back to the Morris death, but first, Du, wart einmal, die Jacken da, ha? Die gefällt mir besser, statt dem Mantel. Halt das. Ein bissel bequemer. Und den schlepp ich mal da hinten zu seinem Freund. Dann ist er nicht ganz so einsam. So, wie schaut denn aus? Wie in die Lage? Hey, was haben wir da? Ein Traumbad. Ein Schraubenzieher, den brauch ich gar nicht. Mit dem Küchenmesser bin ich ganz zufrieden. Gehn durch. Hey, hören Sie, Cheech, das ist keine Razzia. Der Kerl, den wir suchen, ist extrem gefährlich. Das sind wir alle, Mann. Wir haben alle nichts drunter. In unseren Pass auf, Container. Hier überall verteilt. Und jetzt lassen Sie mich rein! Oh, schau, was da los ist. Ich wette meinen Arsch, dass ich dich von irgendwoher kenne. Was ist da los? Die Polizisten feiern. Hey, ein Beweis. Aber die Kombi für den Safe hab ich trotzdem nicht. So, was haben wir da? Ein Stehkaffee. Hey, jetzt aber. Wie schaut denn aus? Hat einer Bock zum Tanzen? Hey, hättest du Bock? Was? Weißt schon. Oh, klar. Scheiße. Trifft ein bissel schlecht. Den kenn ich doch. Der. Aber sie sind fort, gell? Schaut du aus. Ja gut, ich hau ab. Bevor die zurückkommen. Scheiß auf den Safe. Okay, die Herrschaften, herunten sin mer. Jetzt muss ich grad den Ausgang finden. Ja, was hammer do? Ein Großaufgebot. Pass mer uff. Hinten rum. Oh. Hey, halt! Hey, ich rede mit Ihnen, Sir. Du kennst mich? Na gut. Sir, halt! Ja, Freunde, war nix. Der is hingefallen. Zentrale. Ich glaube, hier wurde jemand verletzt. Sekunde. Verletzt is gut. Oh, was hammer denn do? Sondereinsatzkommando. Legt er für mich? Zentrale, fahrt euch den Rettungswagen. Pass uff, ich tauch mal unter. Alter. Dann sagen Sie mir doch, was los ist. Mit ein bissel Glück bin ich rausgekommen. Wir haben hier alles im Griff. Haben Sie bitte nur etwas Geduld. Pass uff, das Zugsignal. Das is auch noch. Verehrte Fahrgäste, alle Bahnsteige sind vorübergehend gesperrt. Bitte halten Sie Abstand zu durchfahrenden Zügen. Pass uff, sie suchen, gell? Aber sie wissen nicht, wen. Verehrte Fahrgäste, der auf Gleis A einfahrende Zug ist nicht für den Personenverkehr. Schnauze, den mal bitten noch. Bitte nicht einsteigen. Hier laufen polizeiliche Ermittlungen. Mensch, packen Sie sich. Du Chef, wie schaut denn aus? Wann fahrt der nächste Zug? Oh. Hey, Jimmy. Eine Kante. Ich schau mich noch, gell? Hey. Nein, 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 geh nicht auf die Fähre. Komm schon, Mann. Sag ihm, wir sollen warten. Pass uff, ein Polizist. Alter, ich bin in 20 Minuten da, das schwöre ich. Wenn ich von dem Bahnsteig runterkäme, würde ich laufen. Ich weiß ja. Weiß, wir müssen das schaffen, damit wir... Sir? Alter, ich hab das eingefädelt. Haben Sie irgendwas zu verbergen, Sir? Ich, nö. Vertrau mir, ich kenn den Plan. Nein, tu das nicht. Das ist scheiße, Mann. Es ist scheiße und du weißt das. Ich würde dir sowas nicht antun. Ich würde warten. Ich würde mit jemandem reden. Alter, Zugsignal. Ich würde den Kapitän der Fähre suchen, ihm einen Schein zustecken und sagen, dass er warten soll. Ach, komm schon. Echt jetzt, bitte. Weißt du was? Da rum. Hallo? Hören Sie, die haben eben angeordnet, dass wir alle Züge streichen. Wegen irgendwelcher Mordermittlungen. Ich hab schon alle Bahnsteige gesperrt. Ja, ich bin sicher, das können Sie. Sie sind die Cops. Was wollen Sie von mir? Hey, hier unten geht's um meinen Arsch. Ja, pass uff. Jetzt hab ich das Signal aktiviert, gell? Wenn Sie den anschreien wollen. Ich muss hier 400 wütende Pendler bei Laune halten. Plattform B. Arschloch. Gehn mer da vorne raus? Nee, gut, oder? Wobei, ich hätt ein bissel Instinkt, gell? Scheiß drauf. Gehn mer da raus. Und dann muss ich zur Plattform B. Ja, und jetzt? Wo bin ich? Ja. Also, Plattform A. Hey, dieser Typ. Ja, Kumpel, man kennt mich aus Hollywood. Hallo? Passengers, southbound train is delayed. Please stand by for further information. Ist der aus dem Fernsehen oder? Okay, Leit, wir haben's. Da is Plattform B. Muss ich grad unerkannt runnerkommen. Net, dass ich da am Bahnhof noch e Massaker anrichten muss. Verehrte Fahrgäste. Was noch denn? 60 Sekunden. Scheiße. Steigen Sie in den einfahrenden Zug nicht ein. Hey, Baby. Ich vermisse dich auch. Ja, es tut mir leid. Nein. Ich sitze hier. Zwei Züge sind schon durchgefahren. Es ist Er sucht, aber nicht mich, oder? 45 Minuten dauern oder anderthalb Stunden. Ich weiß nicht, was los ist, aber ich höre ständig, dass es Berichte sind von einem Hey, Eddie. Nein, keine Sorge, das ist bestimmt alles so. Leit, festhalten. 30 Sekunden noch. Dann haben wir's. Ich hab von Carl gehört, dass jemand berichtet hat. Hey, her da, hä? Ja, ich bin in Panik. Ich weiß wirklich nicht. Ich wollte ihn nicht beunruhigen, aber Ich weiß nicht. Ich weiß nicht, was los ist. Nein, nicht mal das habe ich gehört. Ich weiß nicht, in welchem Da kommt die Polizei. Ich muss weg. Schatz, es war ein langer Tag. Ich erzähl dir alles, was ich weiß, wenn ich zu Hause bin. Mach den Fernseher an oder das Radio. Dann erfährst Du, gell? Weg da. Ich bin auf dem Bahnsteig. Zentrale? Ja, auf Gleis B kommt ein Zug an. Versuchen Los ist, Over. Verehrte Fahrgäste, der auf Gleis B einfahrende Ja, Mann, wo geht denn rein? Den kenn ich doch. Der. Okay, Freunde, mit Bravour mehr oder weniger gemeistert. Sie hatten recht. Der Waffenhändler ist hinter Victoria her. Ich muss ihn aufhalten, bevor er ihr zu nahe kommt. Mann, das ist er schon längst. Wenn Sie meinen Rat wollen, schnappen Sie sich die Kleine und hauen Sie ab. Nein, weglaufen war noch nie mein Ding. Meine Quellen sagen, dass das Mädchen in Chicago ist. Ich fahre mit den Jungs hin. Ich möchte, dass Sie die Operation leiten. Wie sieht's aus? Wade. Bin nicht taub. Ich soll mir irgend so eine Kleine schnappen. Ihr Name ist Victoria. Dom wird Ihnen noch sagen, wo sie zu finden ist. Sie versteckt sich irgendwo. Alles klar? Irre viel Aufwand für so eine Kleine. Ist bestimmt was Besonderes. Ich brauch dazu meine Jungs. Das heißt doppeltes Honorar. Lenny soll mitgehen. Er bringt sie mir, wenn Sie sie haben. Was? Dieser Schlappschwanz? Dreifaches Honorar. Nein, der ist unmöglich. 25. 39. 26. 37. 30. 35. Deal. Lenny, gib dem Mann mal Feuer. Komm schon, Schlappschwanz. Schlappschwanz Lenny. Halt's Maul, Wade! Das ist ein irrer Typ, dieser Wade. Der Mistkerl macht mir Gänsehaut. Deshalb mag ich ihn ja. Blake Dexter ist ein skrupelloses Arschloch. Aber um wen Sie sich Sorgen machen sollten, ist sein Partner Dom Osmond. Ihm gehört der Vixen Club an der Bristol Street. Der Kerl bedeutet Ärger, selbst für meine Verhältnisse. Er hat gute Kontakte. Ist nur eine Frage der Zeit, bis er Ihr Mädchen im Waisenhaus findet. Woher wissen Sie das? Ich weiß, was Chicago weiß. Das gilt aber auch für Dom. Schicken Sie mir ein Foto von ihm.